Die Ausmerzung von Stratholm, das sind die Klonin von Malganes. Ich klaue im Metro ein Pullover von Alpha Industries. Ich habe eine Marmon-Dämon-Seite bei Cabanova. Max Havelaar, Fairtrade-Kokainhändler-Clan der Casa Nostra. Nephilim, Blutlinien von der neuen Weltordnung der Nibiruaner. Morgelwelt ist voll mit Todesser-Anhänger und den Magie-Abraxaner. Blitzard, ich bin Airfaller, spiele kein StarCraft. Witzard, ich besitze ein Rüstungsstoffhemd von Carhartt. Für HD Real Hogwarts im King's Cross, das ist der Eingang der Hexerei-Akademie. Helvetrelem, das ist die Wiedergeburt der Alien-Eiers der Anunnaki. Draconis Reptiloiden von dem Planet Abaddon im Nordend beim heulenden Fjord gibt's ein Yeti, das ist Ragnarok. Außerirdische Hebräer, ich habe ein kaltes Herz. Sitze im Café Del Mar, schreibe diesen Text und trinke kein Carlsberg. Für Clubbing, ich bin am Chillen am Bahnhof Zoo Muttens. Machen Cyberhacking mit Telnet, das ist Carlo Klumnutten. Manipulieren die Zeugen der Jehovas und die Javen. Raiden den Sonnenbrunnen und besiegen den Elite-Boss Killiaden. Die Geheimlogenzirkel der Illuminaten sind Marionetten, es ist der Club der Irrer. Wir sind Illuminatix und das böse Turkvolk sind Puppenspieler. Das ist wie der Baustellen Asphalt verteeren. Sabet Yildirim ist eine Missgeburt, weil es gleich krass knallt der Erben. Break and Shake, guck, ich gebe mir den Meth-Kochfix. Facebook-Hackingers, wir brauchen kein Professor X. Telnet Irrwicht, das ist der Fetzer-Song. Hexenzauberwelt, das sind die Geheimniszeichen des Hexagon. Du hast das Lied der Kult der verdammten zwei als Klingelton. Ficken Elite Hunters, bekommt heute noch eine Reinkarnation. Telnet Taschenlampe, Josef Mengele, wir scheißen auf die Greenbaum-Lektüre. GM-Tool, du akzeptierst die ABG der GU-Weltordnung und Freesound-Gebühren. Telnet Irrwicht, das ist der Fetzer-Song. Hexenzauberwelt, das sind die Geheimniszeichen des Hexagon. Sibiruanische Nibiru-Yaks, die Gargolies, wir sind die Kinder der Sonnentempler. Baphomet von Abaddon, das sind die Wintermondwände. Der Scrooge of Satan, der Leviathan, mag sehr krass Lamas. Ich bin der Raider-Junge der Nekropole des Naxamas. Es gibt nicht viel von denen, wo die Sonne hasst. Machen in Hogsmeade heute Nacht das verbotene Dämonea-Schach. Das sind die geheimen drei heulenden Ziggurat, weil ich kein Geld bunkern kann. Das ist der Akolyten-beschwörerische Weltuntergang. Hunter X, ich benutze gleich ein paar Raketenfeuerwerk. Planet X, vielleicht gibt es auch fliegende Planetensteuerwerk. Geheime Dokumente, wo sie in Bern verwalten. Das ist der Monster-Rap-Song Erdkernerwärmungskernverspaltung. Meth gratis Probe, es gibt ein Messer, Prise, Spitzungen. Ich kann mich noch erinnern an die Schlösslins-Krise-Sitzungen. Die neue Weltordnung von Nibiru verbietet ab heute Cloning. Druidenkralle der Zeit, ich verwandle mich heute in ein Moonkind. Ich bin elektronisch geladen wie das Poké-Magneton. Ich bin einer der geheimen Goa-Partys und es läuft der böse Gegenteil von Agneton. Für Elektro minimal abnormal, ich glaube nicht an Baphomet. Ich hacke den FBI-Computer mit dem neuen Dark Comet. He was
Ausmerzung von Stratholm, das sind die Klonin von Malganes. Ich klaue im Metro ein Pullover von Alpha Industries. Ich habe eine Marmon-Dämon-Seite bei Cabanova. Max Havelaar, Fairtrade, Kokainhändler-Clan der Casa Nostra. Nephilim, Blutlinien von der neuen Weltordnung der Nibiruaner. Morgelwelt ist voll mit Todesser-Anhänger und den Magie-Abraxaner. Blitzard, ich bin Airfaller, spiele kein StarCraft. Witzard, ich besitze ein Rüstungsstoffhemd von Carhartt. Für HD Real Hogwarts im King's Cross, das ist der Eingang der Hexerei-Akademie. Helvetrelem, das ist die Wiedergeburt der Alien-Eiers der Anunnaki. Draconis Reptiloiden von dem Planet Abaddon im Norden beim heulenden Fjord gibt's ein Yeti, das ist Ragnarok. Außerirdische Hebräer, ich habe ein kaltes Herz. Sitze im Café Del Mar, schreibe diesen Text und trinke kein Carlsberg. Für Clubbing, ich bin am Chillen am Bahnhof zur Muttens. Machen Cyberhacking mit Telnet, das ist Carlo Klon-Nutten. Manipulieren die Zeugen der Jehovas und die Javen. Raiden den Sonnenbrunnen und besiegen den Elite-Boss Killiaden. Die Geheimlogenzirkel der Illuminaten sind Marionetten, es ist der Club der Irrer. Wir sind Illuminatix und das böse Turkvolk sind Puppenspieler. Das ist wie der Baustellen Asphalt verteeren. Sabet Yildirim ist eine Missgeburt, weil es gleich krass knallt der Erben. Break and Shake, guck, ich gebe mir den Meth-Kochfix. Facebook-Hackingers, wir brauchen kein Professor X. Telnet Irrwicht, das ist der Fetzo-Song. Hexenzauberwelt, das sind die Geheimniszeichen des Hexagon. Du hast das Lied der Kult der verdammten zwei als Klingelton. Ficken Elite Handelsweb bekommt heute noch eine Reinkarnation. Telnet Taschenlampe, Josef Mengele, wir scheißen auf die Greenbaum-Lektüre. GM-Tool, du akzeptierst die ABG der GU-Weltordnung und Freesound-Gebühren. Telnet Irrwicht, das ist der Fetzo-Song. Hexenzauberwelt, das sind die Geheimniszeichen des Hexagon. Sibiruanische Nibiru-Jagd, die Gargolies, wir sind die Kinder der Sonnentempler. Baphomet von Abaddon, das sind die Wintermondwände. Der Scrooge of Satan, der Leviathan mag sehr krass Lamas. Ich bin der Raider-Junge der Nekropole des Naxxramas. Es gibt nicht viel von denen, wo die Sonne hasst. Machen in Hogsmeade heute Nacht das verbotene Dämonea-Schach. Das sind die geheimen drei heulenden Ziggurat, weil ich kein Geld bunkern. Das ist der Akolyten-beschwörerische Weltuntergang. Hunter X, ich benutze gleich ein paar Raketenfeuerwerk. Planet X, vielleicht gibt es auch fliegende Planetensteuerwerk. Geheime Dokumente, wo sie in Bern verwalten. Das ist der Monster-Rap-Song Erdkernerwärmungskernverspaltung. Meth gratis Probe, es gibt ein Messer, Prise, Spitzungen. Ich kann mich noch erinnern an die Schlösslingskrise-Sitzungen. Die neue Weltordnung von Nibiru verbietet ab heute Cloning. Druidenkralle der Zeit, ich verwandle mich heute in ein Moonkin. Ich bin elektronisch geladen wie das Poké-Magneton. Ich bin einer der geheimen Goa-Partys und es läuft der böse Gegenteil von Agneton. Für Elektro-Minimal abnormal, ich glaube nicht an Baphomet. Ich hacke den FBI-Computer mit dem neuen Dark Comet.